Andi am Klavier sitzt. Andi, wir als deine Band wünschen dir von ganzem Herzen, aus allerherzlichste, alles Gute und Liebe zum Geburtstag. Was wünscht man einem Mann, der so erfolgreich ist, der im deutschsprachigen Raum in aller Wunder ist? Andi, was wir dir wirklich von ganzem Herzen wünschen, ist viel Gesundheit, dass du deine Wurzeln nie vergisst, dass du nie vergisst, wo du mehr kannst. Und damit eigentlich nicht nur die Steuern darf, sondern dieses Publikum, das sind unsere Wurzeln, das sind deine Wurzeln. Ich hoffe, dass du das nie vergisst und was unser allerherzlichste, was wir uns am meisten wünschen, wir als deine Band, ist, dass du mit uns noch viele wunderbare Zeiten genießen wirst, dass wir noch gemeinsam viele wunderbare Konzerte spielen.